Werte Freunde vom gepflegten Baumpflanzen und Waldbegrünen und natürlich Waldretten. Es ist Zeit für eine neue Folge. Es ist jetzt schon mega lang her, seit ich das letzte Mal aufgenommen habe. Ich wollte mal ein paar Updates abwarten. Ein Update, das hören wir. Vielleicht nicht so gut beim Rütteln am Anziehen, aber da. Nein, es sind nicht Vögel, es hat so Ambiance in Form von Hintergrundmusik. Okay. Das andere ist, das bin ich gespannt, anscheinend gibt es jetzt so Lemming-Invasionen, also wie mir das bedeutet, die sollen anscheinend ziemlich Chaos verbreiten. Und zusätzlich kann man jetzt aber auch eine Katze zähmen, wo einem eben genau bei diesen Invasionen helfen soll und sonst ein treuer Begleiter ist. Okay, ich muss mich zuerst mal zurechtfinden. Das sieht ja alles noch gut aus, dass ich mal am Kochen war. Da, was ich mit dem Stoff gemacht habe. Das ist wahrscheinlich Futter für die Viecher. Ja, ich bin jetzt echt gespannt. Also ich habe das letzte Mal, ich glaube, mein Fazit das letzte Mal war, zu viel Micromanagement. Das sieht alles so nicht aus. Ah, right, ich habe Eidechsen gesammelt, das habe ich extra nicht gemacht, das mache ich jetzt gerade schnell. Schnell, also nicht wirklich schnell, es geht nämlich 3 Stunden. Aber dann haben wir endlich mal den riesen Rucksack. Tada! Alles bis auf ein Slot. Wo kommt man dann noch ein Slot über? Da ist noch irgendetwas offen. Naja, also. Ich beschwere mich mal nicht. Das wäre mal der eine. Jetzt ist es natürlich dunkel. Ich denke, dann gehen wir gleich mal als erstes schlafen. Lassen wir da noch schön rütteln. Ja, die fummelige Steuerung ist immer noch fummelig. Oh, jemand hat es da sortiert. Ist jetzt besser gewesen. Sandiger Boden. Salz ist, glaube ich, da gewesen. Okay. Ich kann gleich noch schnell schauen, wie es draussen aussieht. Ah, okay. Da scheint noch ein Kackmann zu kommen. Da haben wir Samen. Das ist neu. Was mit Thymian und das ist... Ah, ich glaube, das ist das Salbei, oder? Das muss ich nachher schnell schauen, was das sein kann. Was ich auch gemacht habe seit dem letzten Mal in eurer Abwesenheit ist, ich habe den Garten noch ein bisschen versetzt und eingezäunt, damit es da Ruhe gibt von dem ganzen Gefieche. Ist noch nicht ganz fertig, wie ihr da seht, aber ich kann nicht wieder Bestehendes einreißen, das kommt dann eh mit der Zeit. Und was das da oben ist, muss ich ehrlich sagen, noch ein Rätsel. Das sehen wir dann. Den Lurch, den brauche ich jetzt ja nicht mehr. Aber ein bisschen Lurch am Spieß. Auf einen ganz kurzen Überblick, bevor es da losgeht. Ja, das sieht doch schon ganz ordentlich aus. Dann schauen wir schnell bei den Viechern vorbei. Was ich mit dem ist, also der braucht 99 Thymian und 99... Ich glaube, es ist Salbei. Ich glaube, es ist Salbei. Der Hühner. Wir sind so langsam doch im Auf... Ah, Futter habe ich jede Menge gemacht. Aber Gammelzeug habe ich nicht. Machen wir die Hühnerzeug. Ja, ist das Gang rechts? Zack, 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 zack. Und Rattis. Ich weiss eigentlich gar nicht, warum ich das mir Ratten antue, echt. Bringt mir Ratte irgendetwas? Abgesehen davon, dass wir das Zeug weggefressen, kann ich dann mal die zwei Grossen da, die wir auf die Schlachtbank bringen, dann können die zwei Kleinen weitermachen. Die Schweinis, die hat nichts zu fressen. Ei, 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 gar nicht. Ich habe den Eindruck, die ist schon ein bisschen fetter geworden, die hat doch da jetzt also zu sitzen. Ist das eine Muttersau? Ist mir wurscht, mach ich einfach mal Nachschub. Also, wir sind Viecher glücklich. Und da unten, da machen wir dann morgen die grosse Tour. Machen wir mal alles rundum, um zu schauen, wie es da genau aussieht, auch bei den ganzen Begrünungen. Dann schauen wir jetzt da, also 99 Thymian. Ah, ich habe es schon lange nicht gespielt, ich taste nicht mehr so ganz im Griff. Und das komische Salbei, ich glaube 99 Thymian würde ich kaum haben, nicht Thymian. Oh, da noch jenes Futter. Oh, aber fast. Ich könnte eigentlich auch noch die andere Küche bauen, das wäre doch ganz dumm. Stimmt, das habe ich gar nicht gemacht. Pro Küche. Das da. 99 von diesen Kerlis. Ich kann mich nicht erinnern, dass ich dort Patch Note irgendetwas gelesen habe, aber es geht hier, okay. Okay. Wenn ich so 99 Thymian habe, das ist jetzt, muss jetzt erst noch ein bisschen ernten. Aber behalten wir uns im Hinterkopf. Was haben wir denn da noch so? Ja, also verhungern wie die nicht. Gehen die Viecher... Warte, die gehen gar nicht kaputt, das heißt, ich kann die da einlagern, sehr schön. Ich koche. Da unten habe ich die Fertignahrung gehabt. Und das Gamelei habe ich nicht, aber ich habe da noch von denen. So, dann nehmen wir uns noch einen Dünger, was es bis morgen gibt. Dann räumen wir den Rest da wieder ein und dann wird geschlafen und dann machen wir morgen mal eine Tour. Zack, das ist da. Und ist da. Oh, ich habe wieder. Jetzt fängt das wieder an. Wo ist die Axt? Okay, das wäre eigentlich fast mein grösstes Anliegen gewesen, dass sie nochmal die Fummelsteuerung verbessern da. Aber das macht er wohl nicht. Gut, anyway, den können wir noch durchladen. Ich schaue jetzt noch schnell, das ist, glaube ich, ein Möbel oder die Bruchküche. Das wäre die. Wow, 4 Stunden, krass. Ich wollte aber gleich mal schnell schauen, ob es noch irgendetwas Neues gibt. Das ganze Eichhörnchen-Zeug hat sich natürlich gelohnt. Und dann das kein... Oh, ein Katzenfutter ist neu. Okay, den machen wir sicher, falls die Katze nochmal auftaucht, dass sie sich da gerade heimisch fühlt. Und sonst geht's nicht los. Also komm, machen wir als erstes den Katzenkorb, wird nämlich noch stromlos. Ja, stromlos. Das Finde ich auch nicht so zuverlässig. Also ich habe das Gefühl, das ist das Einzige, was einigermaßen zuverlässig funktioniert hat vorhin mit Shift. Das geht jetzt nicht mehr. Dann hat sich eigentlich die Fummelsteuerung sogar verschlechtert. Okay, the Cat, ich weiß nicht, die muss ich wahrscheinlich draussen machen, aber jetzt können wir zuerst pennen. Nein, zuerst müssen wir etwas trinken. Und etwas essen. Ja, aber ich habe doch da noch so ein angenanntes Viech. Da. 7, 4 Tage, auf das sollte ich ein bisschen aufpassen. Sehr schön. Wunderbar. Wunderschönen guten Morgen, Welt. Dann, das ist noch so das übliche Spiel, das kennen wir. Nein, rechts so. Gehen wir aufkochen. Und dann essen wir den Rest vom Huhn. Noch von dem Kerli. Okay, Katze muss raus. Ist halt die grosse Frage, greifen die meine Nutzpflanzen an? Ich mach Katze mal da. So. Itzy! Itzy the Cat. Also Itzy, du kannst kommen, ich bin ready. Ja, ich glaube, da können wir mit der Tour anfangen. Beziehungsweise ich schaue, da Haus im Garten, ich glaube, dort ist das andere fertig. Nein, nein, nein. Der ist fertig. Und Zwiebel. Was bist du? Du bist nicht fertig. Okay. Ja, jetzt fängt wieder das Micromanagement an. Das heißt, eigentlich kann ich ja wieder Tour machen. Ah, das ist wahrscheinlich, ist das Tomate dort oben? Könnte sein, ja. Könnte sein. Steuerung Olé. Etwas fehlt wieder. Mein Gott. Zwiebelchen. Na gut, also wir können gleich schon mal loslegen da mit der Tour. Ich nehme noch Dünger mit. So, der ist schon gut und Samen. Bäumsamen. Bäumsamen, Baumsamen. Und ich denke, ich mache da einen Baum hier. Gut, ich habe dort auch einen Baum gepflanzt. Ah ja, vielleicht lange. Warten wir mal ab. Das heisst, ich jetzt bei jedem Gehege und im Baum nebenzu das Ganze so ein bisschen begrünen sollte und hoffentlich auch noch ein bisschen Futter reinbringt. Hat die trinkbares Wasser jetzt? Das sieht so blau aus. Ich könnte wetten, dass ich vorher so vergammelt war. Kein Survival Game ohne Lurch killen. Ne, Salbe muss ich im Moment nicht machen. Eichhörnchen, ja. Wieso nicht? Haben wir schon das? Oh, es hat so grosse Knopfaugen. Und jetzt nicht mehr. Mal schauen, vielleicht kommen wir sogar zum Friedhof, aber das ist noch eines von der, glaub, der ungelösten Gebiete oder unerkundeten Gebiete gewesen, wenn ich das noch richtig in Erinnerung habe. Oh ja, da kommen wir zumindest durch. Wow, das. Wow. Es wimmelt von Hörnchen. Ah. Das sollte es austricksen. Okay, dann können wir ja tatsächlich hinter speichern mal, sicher ist sicher. Der Friedhof. Ui, ui. Okay, das ist nichts. Ich kann mit den Gräbern etwas machen. Sieht nicht so aus. Da geht's auch nicht rein. Das ist ein richtig cooler kleiner Chuck Norris, immer ein geiler Spruch. Da kann man aber alles nicht machen, das ist nur Deko. Das ist jetzt aber wirklich auch ein bisschen sehr viel Deko oder Gebiet für nichts. Schauen wir mal da ins Häuschen rein. Da ist auch nichts. Ach, da brauchst du nicht mal eine Lampe. Also, was haben wir da? Alchemielabor, das ist nichts. Truhe. Ein Wiederbelebungstrank. Was soll ich genau wiederbeleben? Maissamen, ganz wichtig, für das hat sich natürlich das alles gelohnt. Da habe ich noch nichts mehr. Ah, und da haben wir wieder so Gammelzeug. Da komme ich dort durch. Ah, das wird ein knapper. Aber ich probiere es gleich mal. Sonst gibt es dann halt wieder warten bis zum. Aber das sollte ich durchkommen. In der Baumweg tun. Sonst heisst es halt einfach wieder warten bis zur nächsten Episode, wenn es da wieder mal nachgewachsen ist. Ah, cool. Das geht. Du bist ein geiler Sichter. So. Auch da ist es schön ausgeleuchtet, das Übliche halt. Ja, okay. Auch da haut mir jetzt nichts vom Hocker. Da ist gar nicht drin. Also, Wiederbelebungstrank scheint jetzt so auf den ersten Blick das einzige einigermaßen sinnvoll zu sein, wobei ich immer überhaupt keinen Anwendungszweck dafür habe. Ja, okay. Ich bin jetzt auch gerade ein bisschen. Da wird es vielleicht Eichhörnchen geben. Gut, also, ich würde sagen, ich breche da mal ab für heute und dann geht es morgen weiter in der nächsten Folge. Schaut wieder rein. Bis dann. Tschüss.